Salü, salü, bonjour, bonjour. Es ist jetzt morgen um 6 Uhr und somit Zeit für die erste Surf-Season. Wow. Nein, leider nicht. Ich bin zurück aus Costa Rica. Es ist hier morgen um 6 Uhr, stockdunkel. Morgen um 6 Uhr, etwa 5 Grad. Sehr angenehm, man kennt es. So, ich bin jetzt gerade beim Benji angekommen. Man sieht hier schon, das Tenue A ist montiert. Der Marschbefehl ist ausgestellt worden, weil wir ins Tessin gehen. So, damit man hier auch schön ready ist, ist immer wichtig, noch schnell ein Bankdrücken geben. Uno, due, tre, quattro, Das längt. Maschine. Ah, jetzt sind wir ready. Jetzt kann uns nicht mehr passieren, sonst gibt es echt Schläge. Ich muss etwas machen. Boah, der Puls steigt gleich immer einem neuen Ding nicht. Ja, das ist gerade, das muss ein Unterstrich sein. Ah, hat er einen Stift? Ja, gern. Schau mal. Das ist, ich danke Merci, schönen Tag noch. Die erste Hürde ist überstanden. So muss es laufen. Und ich habe sogar noch einen Stift bekommen von dieser netten Dame für meinen Marschbefehl zu unterschreiben. Das ist jetzt komplett korrekt ausgefüllt. Ja, du hast von Anfang an hundertprozentiges Vertrauen gehabt in meine Bearbeitungsskills. Photoshop am Start, Bro. Das war nicht mal Photoshop, das ist PDF. PDF Reader. PDF-Bearbeiter online. Wir haben jetzt, glaub ich, sogar die gleiche AHV-Nummer im Fall. Da steigst du zum Bahnhof aus und hast fette Aussicht. Der hat sich's gelohnt. Bro. Ich bin mit Burger King gerade vorgegangen. Es ist schon fast zu warm im Tenue, ich glaube, wir müssen mal wechseln auf Zivil. Ich würde das sagen. Oh, a new man, Alter, a new man. Geil, shit. So, jetzt gibt es hier eine Runde Mittagsschlaf mitten in Lugano. Kann man sich mal auf den Militärrucksack installieren. Schlaf, Kindlein, schlaf. Der Vater hütet Schaf. Es ist immer wichtig, oder? Dass man zweimal pro Tag Bankdrücken macht und nicht nur einmal. Und dann, oh shit! Okay, da läuft man sich selber auf, merke ich jetzt. Viel Spass, wenn man 110 Kilo ist oder so. Till I collapse, I'm spilling these raps long as you feel 'em to the Das ist ein bisschen schwer, muss ich sagen. Die Brust ist wieder Ist wieder rum. Weiter geht's. Ui, jetzt kommt die Aussicht, meine Damen und Herren. So, es ist gerade Sonnenuntergang, Stimmung. Es sieht richtig heftig aus hier vom Monte Brè. Und ja, am besten zeige ich euch mal das Ganze. Oh mein Gott. Also merkt auf das Bändchen wollen und die Scheiße hier ist einfach zu. Last Trip 17:05 und auf dem Handy haben wir 17:17. Ja, und jetzt können wir dementsprechend runterlaufen hier. Keine Ahnung, wie lange das wird gehen. Benji liegt wieder irgendwann im Laub am Fötteln, wie man ihn kennt. Bist du umgekehrt? Was hast du gemacht da? Die, die hinten sind, rauf, dann bin ich ausgegangen. Alles gut, Bruder. Oh, das hier. Alter. Schockmoment, ey. Zuerst das Bändchen verpasst und dann eine Schulter rauskugeln. Ich werde jetzt nicht so gesehen. Hier aber. Ich weiß nicht, wir laufen hier irgendwo nach. Geht es hier nach unten für Bre? Für in das Dorf? Dorf Bre? Ja, Dorf Bre. Hier nach unten. Das ist ihr und ihr. Okay. Sehr gut. Merci. Lol. Wir sind immer noch am Hoger ablaufen. Und es wird langsam dunkel. Jetzt macht er noch einmal ein Foto in diesem Lichtverhältnis. Das hier, das ihr jetzt fotolt. Aber ich sehe das Potenzial schon von diesem Foto. Siehst du es? So die Stege und so. Das wird die Fotowelt revolutionieren. I've drawn on the rock the line of your life. It's full of the fractures and little cracks. But if you take a closer look, you realize it doesn't have the start or the end. Geht alle mal Benji Earnhardt auf Instagram abchecken. Ist ready für die Rückfahrt. Ah, schon ready, ja. Guten Abend, merci. Ja, sehr gut, danke. So, liebe Leute, es ist der nächste Tag und wir haben es tatsächlich geschafft, ins Tessin und zurückzufahren mit dem Dönü an. Die Mission ist also in diesem Fall geglückt. Es war von Anfang an nicht die Absicht gewesen, das Geld irgendwie zu sparen oder zu klauen oder was auch immer. Wegen dem haben wir uns entschieden, dass wir das Geld spenden, und zwar als Rote Kreuz. Das können wir hier gerade machen, und zwar ganz einfach über Twint. Ja, das Geld ist gespendet und somit wäre es so gewesen mit dem Video. Merci fürs Schauen. Ciao, ciao. Ja, ich weiss aber, was der Nikolai macht. Man muss Offerten rausschädern, wer was macht. Gerne Offerte rausschädern. Genau mein Ding.